Jo, hallo Leute. Diesmal kein Feuerwerksvideo, sondern wie man sieht, handelt es sich diesmal um einen Roller, Moped, wie ihr es auch immer nennen wollt, und um einen Peugeot Jetboss. Ja, den hatte ich letzten Samstag gekriegt. Ja, dran montiert ist ein, den noch nicht so viele kennen, hat hier noch keinen Soundcheck drin. Das war der Laser Pro Original. Ja, macht an sich einen guten Eindruck, läuft bestens auf Originalzylindern, ja. Dann fangen wir mal an. Heißen wir mal an. Sieht auf jeden Fall nicht schlecht an. Das war's also vom Soundcheck her. Ja, so sieht er aus. Ja, hier die Scheibe. Finde ich sehr praktisch. Wegen dem Wind und so weiter. Der knallt nicht direkt auf der Brust, sieht ja auch nicht so schlimm aus. Ich finde so, er sieht gut aus. Ja, ansonsten, was kann man zu sagen? Ja, kann man nichts weiter zu sagen. Ja. Sieht aus, ja, schöne Optik finde ich, gute Roller oder gutes Moped. Kann man nichts gegen sagen, würde ich sagen. Werden bestimmt ein paar Pöbelkommentare und das ist kein Tuning-Video, es ist einfach nur ein Vorführvideo. Kein Tuning-Video, es wird auch soweit nichts großartig dran gemacht. Ja, was soll man zu sagen? So. Ja, Feuerwerksvideos werden bestimmt auch welche kommen, und zwar von selbstgebauten Rohren. Das sind so Batterierohre und den Aufbau erkläre ich in einem anderen Video. Sieht ganz gut aus, so Feuertöpfe, mal fliegt ein Salut hoch. Der WF 1995 Pyrotester, ja, hat es ja sozusagen gezeigt, ja. Das werdet ihr dann sehen. Okay, bis zum nächsten Video.